Die Maus spaziert im Wald umher. Der Fuchs sah sie kommen und freute sich sehr. Hallo, kleine Maus, wohin geht die Reise? Bei mir im Bau gibt's Götterspeisen. Schrecklich nett von dir, Fuchs, doch ich sag leider nein. Ich muss schon zum Mittag beim Griffelo sein. Beim Griffelo sagt, was ist das für ein Tier? Den kennst du nicht, dann beschreib ich ihn dir. Er hat schreckliche Haue und schreckliche Klauen und schreckliche Zähne, um Tiere zu kauen. Wo triffst du ihn denn? Gleich hier bei dem Stein. Und Fuchs spießt zu Mittag, das fände er fein. Fuchs spießt, nein, danke, rief darauf der Fuchs. Er grüßte zum Abschied und flüchtete flugs. Wie dumm von dem Fuchs, er fürchtet dich so. Dabei gibt's ihm doch gar nicht den Griffelo. Die Maus ging weiter im Wald umher. Das sah eine Eule und freute sich sehr. Wohin, kleine Maus, komm, mach eine Rast. Lade ich zum Tee ein auf meinen Ast. Ein anderes Mal wäre ich darüber sehr froh. Doch jetzt muss ich weiter zum Griffelo. Zum Griffelo, sag, was ist das für ein Tier? Den kennst du nicht, dann beschreibe ich ihn dir. Er hat knorrige Knie, eine grässige Tatze vorne im Gesicht, eine giftige Warze und Triss in den, der hier unten am Fluss knallt, gelbe Eule mit Zuckerguss. Schnell weg, rief die Eule, als war sie im Nu. Wie dumm von der Eule, sie fürchtet sich so. Dabei gibt's ihn doch gar nicht, den Griffelo. Die Maus ging weiter am Wald umher, das sah eine Schlange und freute sich sehr. Hallo, kleine Maus, komm mit in mein Nest, wir feiern ein Schlangenmäusefest. Wie lieb von dir, Schlange, ich danke dir schön, doch ich muss schon zur Feier beim Griffelo gehen. Beim Griffelo sag, was ist das für ein Tier, den kennst du nicht, damit schreibe ich ihn dir. Er hat feurige Augen, eine Zunge so lang und Stacheln am Rücken, da wird's einem bang. Wo triffst du ihn denn? Gleich hier unten am See und am liebsten verzehrt er Schlangenpüree. Schlangenpüree? Oh, ich muss schnell nach Haus, damit dritt sie ins Holz. Mach's gut, kleine Maus. Wie dumm von der Schlange, sie fürchtet sich so, dabei gibt's sie noch gar nicht den Griffel. Oh. Wer ist dieses Wesen mit schrecklichen Klauen und schrecklichen Zähnen, um Tiere zu kauen? Mit knotigen Knien, einer grässlichen Tatze und vorne im Gesicht einer giftigen Warze. Mit feurigen Augen, einer Zunge so lang und Stacheln am Rücken, da wird's eine Bank. Oh Schreck, oh Graus, ich fürchte mich so, es gibt ihn doch den Griffelo. Der aber sprach, mein Lieblingsschmaus ist Butterbrot mit kleiner Maus. Da sprach die Maus, kann gar nicht sein, ich bin gefürchtet weit aus, weit ein. Geh hinter mir, dann zeig ich's dir. Alle Tiere im Wald haben Angst vor mir. Der Griffelo musste schrecklich lachen, dann aber sprach, können wir machen. Sieh ihn er eine Weile, da merkte er was. Ich höre ein Ziesen davor, neben ihm Gras. Die Maus sah die Schlange und sagte, hallo, doch die schaute nur auf den Griffelo. Oje, leb wohl, du kleine Maus, rief sie, dann nahm die Schelle raus. Ach, die Maus, was sag ich dir? Erstaunlich, sagt das Griffelo-Tier. Eine Weile, dann hielt er wieder an. Mir war, als hörte ich jemanden schreien. Bestimmt nur die Eule. Oh, Eule, hallo! Doch die schaute nur auf den Griffelo. Leb wohl, kleine Maus, rief sie voller Hast und flog zurück auf ihren Ast. Na, sprach die Maus, was sag ich dir? Verblüffend, sagt das Griffeltier. Eine Weile, dann blieb er wieder stehen und vorne auf dem Pfad muss jemand gehen. Die Maus sah den Fuchs. Sie sagte, hallo, doch der schaute nur auf den Griffelo. Zu Hilfe rief er, leb wohl, kleine Maus. Dann sprang er zurück in den Schutz seines Baus. Tja, sprach das, das Mäuschen, was sag ich dir? Allen Tieren Wald haben Angst vor mir. Und jetzt habe ich Hunger, mir nur schon der Magen. Griffelo Grüß kann ich heute gut vertragen. Griffelo Grotte, der Griffelo. Schaute das Mäuschen an und floh. Im Wald, da hörte man niemand mehr. Die Maus knackte Nüsse und freute sich sehr.